wenn ich von einer Reise zurückkehre und erwartet werde. Schon vor meiner Ankunft erfüllt mich ein freudiges Gefühl. Es gibt da jemanden, der auf mich wartet, der Ausschau nach mir hält, sich freut und mich in Empfang nimmt. Ich kann es kaum erwarten, endlich anzukommen. Die Ankunft ist ganz anders, wenn ich erwartet werde. Für den Ankommenden wie für den Wartenden. Ähnliches geschieht in diesen adventlichen Tagen. Ich nehme mir Zeit, mache mich auf den Weg, halte Ausschau und richte meinen Blick auf Jesus, den ich erwarte. Und dabei stelle ich mir die Vorfreude Jesu vor, dass er erwartet wird. Er freut sich, dass ich da bin, dass ich mich ganz auf ihn einstelle, dass ich ihn in Empfang nehme. So bekommt diese Zeit des Wartens plötzlich eine ganz andere Dimension. Ich trete in Beziehung mit dem, der ankommen möchte. Ich bin ganz offen und ausgerichtet. Ich stelle mich innerlich auf die Ankunft ein und freue mich. Da geschieht etwas zwischen uns beiden. Ich erahne jetzt schon seine Nähe und merke, wie die Vorfreude wächst. So soll Advent sein. In mir verändert sich etwas. Mehr und mehr wird mir bewusst, dass das nicht nur eine fromme Übung ist, sondern ich werde von dem erwartet, der meinem Leben Sinn und Erfüllung gibt. Was für eine Freude!
des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der Herr ist schon nahe. Freut euch. Seine Gnade ist mit euch allen. Mit deinem Geist. Liebe Schwestern und Brüder, der heutige 3. Sonntag der adventlichen Zeit beginnt mit einer großen Einladung, der Einladung zur Freude. Freut euch im Herrn zu jeder Zeit. Noch einmal sage ich, freut euch. Eure Güte werde allen Menschen bekannt. Der Herr ist nahe. Seit dem 1. Jahrtausend bereits trägt deshalb dieser 3. Sonntag im Advent den lateinischen Namen Gaudete. Freut euch. Das Violett der adventlichen Zeit weicht für kurze Zeit dem aufgehellten Violett, dem Rosa. Angesichts persönlicher Probleme jedoch, angesichts der vielfältigen Not und Zerrissenheit in der Welt, mag uns vielleicht ganz anders zumute sein. Es ist nicht alles Friede, Freude, Eierkuchen. Noch einmal sage ich, freut euch. Es geht um die Vorfreude auf das Geschenk unserer Erlösung. Es ist Gott selbst, der als Licht in unsere dunkle Welt kommt. Der Advent und im Besonderen der heutige 3. Advent lädt uns ein, dem Gott zu trauen, der sich aufgemacht hat, der seinen Retter gesandt hat in dieser Welt um uns, seine Nähe, seine Liebe, seine Menschenfreundlichkeit zu zeigen und zuteil werden zu lassen. Herr Jesus Christus, du bist im Kommen, in dir kommt Gott selbst uns ganz nahe. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, in dir spricht Gott sein unbedingtes und unauslöschliches Ja zu einer jeden und einem jeden von uns. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du schenkst der Welt und uns Menschen Hoffnung und Freude. Herr, erbarme dich unser. Lasst uns beten. Großer Gott, wir bereiten uns auf Weihnachten vor und bitten dich, bewahre uns davor, dass wir dieses Ereignis nur äußerlich feiern und in unseren Herzen und Lebensgewohnheiten davon unberührt bleiben. Gerne möchten wir deine Nähe erleben. Manchmal meinen wir wären stark und imstande, das Gute zu tun. Manchmal spüren wir aber auch unsere Defizite anderen und dir gegenüber. Wir bitten dich, sei uns in dieser Stunde, aber auch im täglichen Leben nahe. Stärke unser Vertrauen, vertiefe unsere Freude und hilf uns, immer mehr Mensch zu werden, nach dem Geiste Jesu Christi, der unser Wegweiser ist, für Zeit und Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Zephania. Juble, Tochter Zion, jauchze Israel, freu dich und frohlocke von ganzem Herzen, Tochter Jerusalem. Der Herr hat das Urteil gegen dich aufgehoben und deine Feinde zur Umkehr gezwungen. Der König Israels, der Herr, ist in deiner Mitte. Du hast kein Unheil mehr zu fürchten. An jenem Tag wird man zu Jerusalem sagen, fürchte dich nicht, Zion, lass die Hände nicht sinken. Der Herr, dein Gott, ist in deiner Mitte. Ein Held, der Rettung bringt. Er freut sich und jubelt über dich. Er schweigt mit seiner Liebe, er jubelt über dich und frohlockt, wie man frohlockt an einem Festtag. Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Philippi. Schwestern und Brüder, freut euch im Herrn zu jeder Zeit. Noch einmal sage ich, freut euch. Eure Güte werde allen Menschen bekannt. Der Herr ist nahe. Sorgt euch um nichts, sondern bringt in jeder Lage betend und flehend eure Bitten mit Dank vor Gott. Und der Friede Gottes, der alles Verstehen übersteigt, wird eure Herzen und eure Gedanken in Christus Jesus bewahren. Wort des lebendigen Gottes. Dank sei. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit fragten die Leute Johannes den Täufer: Was sollen wir also tun? Er antwortete ihnen: Wer 2 Gewänder hat, der gebe eines davon dem, der keines hat. Und wer zu essen hat, der handle ebenso. Es kamen auch Zöllner, um sich taufen zu lassen, und fragten ihn: Meister, was sollen wir tun? Er sagte zu ihnen: Verlangt nicht mehr, als festgesetzt ist. Auch Soldaten fragten ihn: Was sollen denn wir tun? Und er sagte zu ihnen: Misshandelt niemanden, erpresst niemanden, begnügt euch mit eurem Sold. Das Volk war voller Erwartung und alle überlegten im Herzen, ob Johannes nicht vielleicht selbst der Christus sei. Doch Johannes gab ihnen allen zur Antwort: Ich taufe euch mit Wasser. Es kommt aber einer, der stärker ist als ich. Und ich bin es nicht wert, ihm die Riemen der Sandalen zu lösen. Er wird euch mit dem Heiligen Geist und mit Feuer taufen. Schon hält er die Schaufel in der Hand, um seine Tenne zu reinigen und den Weizen in seiner Scheune zu sammeln. Und die Spreu aber wird er in nie erlöschendem Feuer verbrennen. Mit diesen und vielen anderen Worten ermahnte Johannes der Täufer das Volk und verkündete die frohe Botschaft. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Der Film ist schon alt und
doch wird von diesem Film mit dem Titel „Ist das Leben nicht schön?" manchmal behauptet, er sei der schönste Weihnachtsfilm aller Zeiten. James Stewart spielt in diesem Film George Bailey, den Leiter einer großen Bank. Dieser sieht am Heiligabend keinen Ausweg mehr. Es wächst ihm alles über den Kopf. Der harte Finanzmarkt, die drückende Schuldenlast, der skrupellose Konkurrent, der ihn einfach fertig machen will. Und dann ist durch ein Missgeschick auch noch eine große Summe Bargeld verschwunden. George Bailey sieht nur noch schwarz. Kein Geld, keine Zukunft, keine Freunde. Selbst die Familie ist für ihn in dieser Situation kein Halt, sondern mehr Last. Er geht zum Fluss, um sich das Leben zu nehmen. Währenddessen werden die flehenden Gebete seiner Frau und seiner Kinder vom Himmel erhört. Ein Engel namens Clarence wird zur Erde geschickt, um George Bailey zu retten. Beide springen ins Wasser. Aber George, der es seit seinen Kindertagen gewohnt ist zu helfen, rettet zunächst einmal seinen Schutzengel. Die beiden wärmen sich in einem Haus an einem Ofen auf. George hängt immer noch Selbstmordgedanken nach und verflucht sein Leben. Da entwickelt der Engel eine rettende Idee. Er führt George zurück in die Stadt und sagt ihm, so hätte die Stadt ausgeschaut, wenn es dich in ihr nicht gegeben hätte. Und George bekommt den alten Apotheker vor Augen geführt. Dieser war seinerseits durch den Tod seines Kindes so verwirrt, dass er in einem Medikamentenregal zu einer falschen Dose greift. Er gibt einem kranken Jungen Gift statt eines Heilmittels. George, der damals gerade zufällig in der Apotheke war, bemerkt den Irrtum und rettet somit das Leben des Buben und auch des Apothekers. Dann ist da eine junge Frau. George hatte ihr vor vielen Jahren mit einer größeren Geldsumme ausgeholfen. Ohne George wäre ihr Leben ganz anders verlaufen. Sie wäre abgefallen. Und plötzlich steht George einem Grabstein gegenüber und erschrickt furchtbar. Da steht der Name seines Bruders Harry drauf. Harry ist als Kind beim Schlittschuhfahren im eiskalten Wasser eingebrochen und George hatte ihm damals das Leben retten können. Und man sieht die Mutter von George. Ohne ihn und Harry wäre sie eine alte, verhärmte Frau geworden. Sein Engel macht George bewusst, ohne ihn hätte Mary ihn nicht mehr heiraten können. Auch ihre prächtigen Kinder würden nicht existieren. Und die ganze Stadt wäre ohne ihn in die Hände des Finanzhais gefallen. Die armen Leute der Stadt hätten horrende Summen für ihre herabgekommenen Wohnungen zahlen müssen. Wie George merkt, wie sich das Leben ohne ihn in seiner Stadt entwickelt hätte, rennt er auf und davon in Richtung der Brücke, von der er sich hatte stürzen wollen, und schreit in die Nacht hinaus: Ich will leben. Liebe Schwestern und Brüder,
Ein beeindruckender Film. Ich denke, so manchen von uns überfallen ähnliche Gedanken und Fragen wie diesen George Bailey. Was bewirke ich eigentlich in meinem Leben? Was hat mein Sorgen und Mühen überhaupt für einen Sinn? Alle meine Ideale scheinen doch nichts zu Wege zu bringen. Es wäre doch egal, ob ich da bin oder nicht. Ich bewirke doch nichts. Was tue ich schon, damit die Welt etwas heller, etwas besser, etwas freundlicher, etwas heiler wird? Diese Fragen, liebe Schwestern und Brüder, spürten damals auch die Menschen, die zu Johannes in die Wüste hinausgingen, sich nach einem Sinn in ihrem Leben sehnten, darauf hofften, dass Johannes ihnen dazu Ratschläge geben kann. Was sollen wir also tun? Fragen sie ihn. Und Johannes antwortet ihnen, wer 2 Gewänder hat, der gebe eines davon dem, der keines hat. Und wer so Essen hat, der handle ebenso. Wir haben die Erzählung gerade gehört. Auch die Zöllner und die Soldaten fragen ihn. Und Johannes gibt Antwort. Johannes der Täufer verlangt nichts Spektakuläres. Seine Ratschläge haben alle den gleichen Tenor. Nehmt den Platz, an dem ihr in dieser Welt steht, ernst. Fragt euch, was dieser Platz euch abverlangt. Tut das, was euer Platz, eure Lebenssituation an Chancen bietet, diese Welt ein klein wenig heller und heiler zu machen. Johannes der Täufer rät den Menschen, teilt etwas von dem, was ihr habt, was euch im Leben geschenkt wurde. Werdet keine Geizträger und Geldgeier. Seid zufrieden mit dem, was ihr habt. Liebe Schwestern und Brüder, vielleicht denken wir in diesen adventlichen Tagen an diesen George Bailey und Film, an die einfachen Ratschläge des Johannes des Täufers, wenn mich wieder einmal die Frage überfällt, was richtest du schon in dieser Welt aus? Vielleicht kann ich dann in diesem Sinn mit den Worten von Christoph Seidel beten. Gott, ich bin nur ein kleines Licht, aber ein kleines Licht macht einen großen Raum schon ein klein bisschen heller. Ich bitte dich um den Mut, die wenigen, aber wichtigen Möglichkeiten, die ich habe, zu nutzen. Lass mich erkennen, dass es darauf ankommt, dass ich, auch wenn ich es nicht für möglich halte, jede gute Begegnung, die ich erlebe, mit dieser die Welt ein Stück heller mache. Vielleicht gibt es Menschen, die manches besser können, besser rechnen, schneller denken, toller auftreten, schöner singen. Aber in der Mischung, wie du es mir geschenkt hast, bin ich für die Welt unverwechselbar. So brauchst du mich. Und so will ich mich von dir in Dienst nehmen lassen. Liebe Schwestern und Brüder, genau darum geht es in dieser adventlichen Zeit. So bereiten wir dem Herrn den Weg in diese Welt. So wird es ein Stück weit heller und heiler, auch durch uns. Amen.
Zum Glaubensbekenntnis dürfen Sie heute sitzen bleiben. Ich glaube an den Gott, der uns Zukunft schenkt, der die Geschichte der Menschheit, das Leben einer jeden und eines jeden Einzelnen und die gesamte Schöpfung zu einem guten Ende führen wird. Ich glaube an Jesus Christus, der wiederkommen wird, um das Reich seines Vaters zu vollenden und uns heimzuholen. Ich glaube auch an den Heiligen Geist, der Freude, Liebe, Hoffnung und Zuversicht in unser Herz senken will. Ich glaube an die Gemeinschaft der Heiligen, an die große Familie aller Kinder Gottes im Himmel und auf Erden, die eins sind im Glauben, eins sind in der Hoffnung und eins sind in der Liebe, für alle Zeit und Ewigkeit. Jesus, voller Vorfreude erwarten wir deine Menschwerdung, denn du bist das Licht des Friedens und der Freude für diese Welt. Mit unseren Bitten und Anliegen kommen wir nun zu dir. Lass dein Licht aufleuchten über allen Menschen, die nicht mehr glauben können, die verzweifelt sind und auf der Suche nach einem Halt im Leben. Wir bitten dich. Lass dein Licht aufleuchten über allen Menschen, die in einer dunklen Welt leben, voller Hass, Krieg, Hunger und Verfolgung. Lass dein Licht aufleuchten über allen Menschen, die krank sind, an Seele und an Leib und die Hoffnung auf ein erfülltes Leben verloren haben. Lass dein Licht aufleuchten über unsere lieben Verstorbenen und führe sie zum Licht der ewigen Freude. Lass dein Licht aufleuchten über jeder und jeden von uns, über allen Mitgliedern unserer Pfarreiengemeinschaft und über allen Menschen guten Willens. Guter Gott, nimm unsere Bitten an und hilf uns als Christen, diese Erde immer mehr zu einem Ort der Liebe, des Friedens, der Gerechtigkeit und des Lichtes zu machen. Darum bitten wir durch Jesus Christus, unseren Herrn.
Lasst uns beten. Guter Gott, wenige Tage vor Weihnachten erfüllen wir aufs Neue den Auftrag Jesu Christi, deines Sohnes. Wir bringen unsere Gaben, Brot und Wein, die du uns als Frucht der Erde geschenkt hast, und bitten dich, gib sie uns verwandelt zurück. Erfülle sie mit deinem guten Heiligen Geist, damit wir daraus Leben, Licht und Freude schöpfen können. Darum bitten wir dich durch ihn, Jesus Christus, unseren kommenden Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, wie ein mächtiger Vater zu danken und immer und überall dein Lob zu singen. Von ihm redet die Botschaft aller Propheten, die jungfräuliche Mutter trug ihn vor Liebe in ihrem Schoß. Seine Ankunft verkündete Johannes der Täufer und zeigte auf ihn, der unerkannt mitten unter den Menschen war. Er schenkt uns in diesen Tagen die Freude, uns für das Fest seiner Geburt zu bereiten, damit wir ihn wachend und betend erwarten und bei seinem Kommen mit Liedern des Lobes empfangen. Darum singen wir mit den Engeln und Erzengel, den Thronen und Mächten und mit allen Scharen des himmlischen Heeres den Hochgesang von einer göttlichen Herrlichkeit. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellt das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Kaspar und Melchior und Balthasar, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensblätter und Diakoninnen, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deinen Erlös zu. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unserer Mitschwester Erna Hummer, die du aus dieser Welt zu dir heimgerufen hast. Durch ihre Taufe gehört sie Christus an. Ihm ist sie gleich geworden von ihrem Tod. Gib ihr auch Anteil an der Auferstehung, wenn Christus die Toten auferweckt und unseren irdischen Leib, seinen verklärten Leib lebendig macht. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Conny Dietlinger und ihrem verstorbenen Sohn Lukas, mit Anneliese Wurm und die verstorbene Schwester Ilmunda und an die verstorbene Schwester Petronia, mit Manfred und Anneliese Knott und die verstorbenen Eltern, mit Traudel Schmickus an ihre verstorbene Schwester Margareta, mit Peter und Justina Gruber an die verstorbenen Eltern, mit Maria Meller an ihrem verstorbenen Ehemann Josef Meller und an ihrem verstorbenen Sohn Robert Meller. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auf uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Dann wirst du alle Tränen trocknen. Wir werden dich, unseren Gott, schauen, wie du bist, dir ähnlich sein auf ewig und dein Lob singen ohne Ende. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von allmächtiger Vater der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Gott selbst ist es, der uns in Jesus Christus entgegenkommt. Er kommt auf uns zu. Er kommt mit seiner ganzen Liebe, mit der Fülle all dessen, was ein Vater seinen Kindern schenken kann. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen.
Seht und erkennt in diesem Schritt nur den Gott uns senden wird, den wir erwarten, der aber auch darauf wartet, dass wir ihn öffnen, dass wir uns öffnen für ihn. Seht, Jesus Christus. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Guter Gott, wir danken dir für die Freude der Frohbotschaft, übersetzt von den Propheten, gelebt von deinem Sohn, erzählt und erlebt bis in unsere Tage. Wir danken dir, dass wir uns freuen können, ausgestattet mit Talenten, die wir genießen können, mit dem Gefühl der Dankbarkeit, mit herzlichem Lachen und unter Tränen. Wir danken dir für so viele Menschen mit dem Herz auf dem rechten Fleck, die bereit sind zum Teilen, die Achtung und Wärme ausstrahlen in der Sehnsucht nach Frieden und Gerechtigkeit. Wir danken dir, dass wir auf unserem Lebensweg bei allen Höhen und Tiefen in Liebe und Leid auf deine Nähe vertrauen dürfen. Wir danken dir, denn du hast uns ins Leben gerufen. Lass uns, berührt von deinem Evangelium und gestärkt durch das Brot des Lebens, deinen Ruf verstehen und auf deine Einladung positiv reagieren, um echt und erfüllt zu leben, jetzt und bis in alle Ewigkeit. Liebe Schwestern und Brüder, noch ein paar Hinweise für die kommende Woche. Ich lade ganz herzlich ein zum Rorati-Gottesdienst am kommenden Dienstag um 19 Uhr in unserer Wallfahrtskirche in Steinmühlen. Ich lade ganz herzlich ein zum Rorati-Gottesdienst am kommenden Mittwoch um 19 Uhr in unserer Pfarrkirche in Treffestein. Ich lade ganz herzlich ein zur dritten meditativen Auszeit im Advent am kommenden Donnerstag um 19 Uhr hier in der Pfarrkirche in Tiefenbach. Und ich lade ganz herzlich ein zum Bußgottesdienst in der adventlichen Zeit am kommenden Freitag um 19 Uhr, ebenfalls hier in unserer Pfarrkirche in Tiefenbach. Heute früh hat Gott unseren Mitbruder, Herrn Franz Xaver Kraus aus Bieberbach, im Alter von 78 Jahren zu sich gerufen. Zuletzt lebte Herr Kraus im BRK Seniorenheim in Waldmünchen. Am kommenden Freitag ist um 18 Uhr in Bieberbach die Aussegnung. Kein Rosenkranz. Am kommenden Samstag ist um 14 Uhr in der Expositorkirche in Bieberbach das Requiem. Anschließend setzen wir unseren Mitbruder im Friedhof in Bieberbach bei. Beten wir für unseren Mitbruder und für seine Angehörigen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder. O Herr, gib unserem Mitbruder Franz Xaver Kraus das ewige Leben. Herr, lass ihn nun und für immer leben in deinem Frieden. Ich lade ganz herzlich ein, den Weg durch diese adventliche Zeit mit weiterzugehen. Ich lade ganz herzlich ein zu den Gottesdiensten am 4. Adventswochenende. Gehen wir in dem Bewusstsein, Gott kommt uns immer näher. So wie immer mehr Kerzen auf der Adventswurzel hier in der Kirche, auf den Adventskränzen zu Hause brennen. So wie es immer heller wird, so kommt Gott uns immer näher. Machen wir uns bereit, werden wir offen für ihn. Ich wünsche dir nicht ein Leben ohne Entbehrung, ein Leben ohne Schmerzen, ein Leben ohne Störung. Was solltest du mit einem solchen Leben? Ich wünsche dir aber, dass du bewahrt sein mögest an Leib und Seele, dass dich einer trägt und schützt und dich durch alles, was dir geschieht, deinem Ziel entgegenführt. Dass du unberührt bleiben mögest von Trauer,
unberührt vom Schicksal anderer Menschen. Das wünsche ich dir nicht. So unbedacht soll man nicht wünschen. Ich wünsche dir aber, dass dich immer wieder etwas berührt, das ich dir nicht recht beschreiben kann. Es heißt Gnade. Es ist ein altes Wort, aber wer sie erfährt, für den ist sie wie ein Morgenlicht. Man kann sie nicht wollen, man kann sie nicht erzwingen, aber wenn sie dich berührt, dann weißt du, es ist gut. Und es ist dann gut, liebe Schwestern und Brüder, wenn ihr uns segnet, behütet und begleitet. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen.